Jennifer und Recep, das sind zwei Namen eines frisch verheirateten Paares aus Weiler. Die beiden haben ihre Liebe mit einem Vorhängeschloss an einem Gitter hinter dem Rathaus besiegelt. Das ist ein alter Brauch, der wohl ursprünglich aus Italien stammt und jetzt auch in Weiler Einzug gehalten hat. Ja, der Brauch der Liebesschlösser, der geht eigentlich um die ganze Welt und nach einer längeren Überlegungsphase haben wir eigentlich gesagt, also wir möchten als Hochzeitsparadies Weiler im Allgäu was Besonderes bieten. Und da haben wir also gesagt, wir schaffen eine Einrichtung, wo man dann die sogenannten Liebesschlösser am Hausbach anbringen kann. Aber das ist nicht bloß für Brautpaare was, sondern das können Verliebte machen, das können Romantiker machen und natürlich auch frisch getraute Paare. Und die machen das in aller Regel also direkt an dem Hausgangabgang und bringen dann also gemeinsam das Schloss an und besiegeln dann also auch das Ganze und schmeißen dann den Schlüssel in den Bach. Weiler trägt seinen Namen Hochzeitsparadies nicht umsonst. Hier haben die Paare die Möglichkeit, sich in verschiedenen Räumlichkeiten trauen zu lassen, zum Beispiel im Sitzungssaal des historischen Rathauses. Hier finden auch die beliebten Trauungen bei Kerzenschein statt. Aber auch für Heimatverbundene ist etwas dabei. Ihnen steht die Stube des Heimatmuseums als Trausaal zur Verfügung. Also ich glaube ganz einfach aus der Erfahrung raus, dass da also schon einiges da noch kommt und einige haben bei uns auch schon angefragt, ob sie das also auch dürfen und ich glaube auch, dass das Symbol mehr oder weniger oder der Brauch dann also da noch gefestigt wird und dass das also schon mehr oder weniger Anwender findet. Das Angebot, ein Liebesschloss am Gitter zwischen Rathaus und Kornhaus anbringen zu können, ist in Weiler kostenlos. Es richtet sich nicht nur an frisch verheiratete Paare, sondern auch an jungverliebte Paare, die ihre Silberhochzeit feiern oder einfach nur an Romantiker, die ihre Liebe mit einem Schloss besiegeln möchten.